Ich bin gerade hier bei der Poolparty Schweiz und ich muss wirklich sagen, wow, es war ein toller, toller Auftritt, die Leute sind richtig gut abgegangen, dann ist es gleich auch ins Wasser geschwungen, das war ziemlich warm, aber es lag natürlich auch daran, dass ich Artenfest schon kurz die Haare anhatte, ja, man glaubt es kaum, ich trage auch mal Shirts, aber natürlich nur dieses eine, das war eine Aussage und ich werde natürlich nur dieses eine Shirt tragen.